Ciao zusammen und willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Es ist wieder der EM-Hype am Start. Das heißt, ich spiele einmal mehr mit der Schweiz gegen den Rob von den Super Swiss Bros. Also, ciao, Rob! Sali zusammen! Und wie gesagt, haben wir wieder die Challenge. Wir machen gar nicht lange, wir fangen da direkt jetzt an mit der Action. Es ist natürlich wieder eine Bestrafung am Start. Die wird nicht verraten, sondern das sehen wir, sobald es das erste Goal gibt. Also, müssen wir ein bisschen zappeln. Und jetzt würde ich sagen, ab ins Spiel. Gut, dann geht's los. Hopp Schweiz, obwohl ich Frankreich spiele, ist egal. Scheißegal, hopp Schweiz und ich hoffe, ich werde das da gewinnen und nicht wie die letzten Mal mit einem Unentschieden und einer Niederlage. Wir brauchen da den Sieg, aber jetzt haben wir natürlich mit Frankreich ein entsprechendes Kaliber als Gegner und mit dem Rob haben wir auch einen, der entsprechend spielen kann um die erste Riesenchance da von Frankreich. So hart Oh, versaut. Komm, komm, komm! Nein! Oh, warte, da haben wir ihn nochmal. Zack, zack, zack und Yes! Wow, was mache ich? Oh nein! Was mache ich? Wieso kann ich das nicht ausnutzen? Scheiße! Uhuhu, ist das ein Klapp gewesen? Was für ein Yes! scheiß Fehlpass da! Gute Was soll Balleroberung. Und jetzt Benzema. Nein, jetzt kommt ein scheiß Querpass! Nein! Parade vom Sommer! Und ich glaube, es Offside. ist sogar noch Offside gewesen. Scheiße, ich hab gemeint, es sei hinter der Lauflinie gewesen. Yeah! Damn Aber it. egal, zwar Offside, aber schauen euch die scheiß geile Parade. Sieht man es überhaupt? Wahrscheinlich sieht man es gar nicht. Nein, man Ich sieht es glaube nicht. nicht. Schade, aber es war eine Schade. richtig fett geile Parade gewesen. Hey, Hammer, Hammer. Ich muss ehrlich sagen, Frankreich ist eigentlich einer von meinen EM-Endsieg-Favoriten in dem Sinn. Also so einer von den Tipps. Weil ich hab einfach das Gefühl, die Jungs reissen, die haben ja die U21 WM zusammen gewonnen und ich habe das Gefühl, es könnte noch gut werden, aber irgendwie die Verteidigung ist, glaube ich, schon nicht gerade auf der Höhe. Ui! Oh, jetzt Vom gemeint, Sturm. da macht der Benzema das 1:0. Shit. Und ich bin da irgendwie über etwas am Schwafeln gewesen, weil ich es nicht mal erwartet habe, ehrlich gesagt. Weißt du, nie Ohren, du los dir noch zu. Gell? Wahrscheinlich ist es das. Ja. Ich anfangen, mich zu ignorieren. Der geht dir einfach auf die Fresse, wenn er dir reinläuft. Ist der Churu gewesen? Nein, der Stocker ist das gewesen. Ja, Also okay, wenn, ist auch nicht gerade der Beste. Ja. Falls ihr euch fragen, was wir da für Spieler haben, es ist nicht alles natürlich nach Originalmannschaft da drin, sondern einfach, ja, wie man sie selber würde ein bisschen aufstellen, würde ich sagen. Genau, also es mehr oder weniger stimmt es, glaube ich, sogar. Bei mir stimmt der Benzema nicht, weil der ist ja ein bisschen ein Asshole gewesen zum Valbuena und darum spielt er nicht an der EM. Aber ja, sonst ist es, glaube ich, mehr oder weniger okay. Bei dir ist, glaube ich, auch nur der Stocker nicht Stocker auf und der der Frey, weiss ich gar nicht, ob der wirklich ist. Die zwei Frey ist, Ist der sogar rum? Aber das sind die zwei, die bin ich mir im Fall auch nicht sicher, ganz ehrlich. Oh, Scheiße, ey. Oh! Oh! Nein! Also bisher wäre es 1-0 für die sowas von verdient, aber die Leute müssen noch warten, bis sie erfahren können, was Bestrafung ist. Scheiße, und vor allem, das war der Benzema gewesen. Ich dachte, sag vielleicht der Griezmann auf dem schwachen Fuß, aber der Benzema macht so einen nicht mal mit rechts rein. Oh, schön, jetzt, komm. Shaqiri, komm mit der Flanke. Oh, Embolo macht 1:0. Wie unverdient, wie geil für die Schweiz. 1:0. Vor allem der Lloris steht einfach dort und macht nichts mit seinen Händen, hängt einfach so dort so: Ah ja, ist gut, komm, lass mir die Schweiz Goal schiessen, ganz ist doch klar, nice. Ja. Es ist ja nur der verdammte Rob, der wieder eine hure schlechte, grusige fucking Bestrafung muss machen. Und weil du auf meinem Channel bist, gebe ich dir die Ehre, zum erzählen, was du für eine Bestrafung jetzt auf meinem Channel dir da reinziehen darfst. Ja. So, das war erzählt gewesen. Nein, wir haben Teebeutel und wir fressen die Teebeutel. Und ja, es ist richtig grusig, so Spoiler Alert, es ist grusig. Und ich reiss den jetzt auf und kippe mir den Inhalt davon in so ein Maul, Shot, Bröstli. Ja. Du darfst im Fall noch Start drücken, wenn du willst. Sehr gern. Ja. Gut. Es ist mega fein. Ich glaube dir das. Ich glaube dir, dass das wirklich fein ist. Und ich hoffe, dass du wirklich definitiv endlich auch mal noch eins musst essen. Ja, das hoffe ich ehrlich gesagt nicht, dass ich auf meinem Kanal eins muss essen. Ob ich vielleicht auf dem Kanal von der Super Swiss Bros. Han also einen scheiß Teebeutel müssen fressen oder nicht. Wenn ihr das nicht müsst, Link unten in der Videobeschreibung anklicken, denn dort findet ihr natürlich den anderen Match, wo ich mit Frankreich gegen die Schweiz spielen darf. Das klingt so geil. Oh, schau, er ist, glaub, noch nicht am Spielen da. Ah! Nein, das kann ich mir nicht antun. Ich muss jetzt da noch gewinnen und darum muss ich jetzt da konzentriert kommen und ich muss ganz ehrlich sagen, der Lloris kommt von mir ein ganzes herzliches Vaffanculo über zu führen, dass das Achtelfinale geschafft wird. Was machst du? Aber es kommt sogar noch, weißt du? Das ist geil. Ich denke, ich nutze das aus, wenn du da so jetzt am Umschwafeln bist, weißt du? Geil, ja. Nein, jetzt konzentrieren wir jetzt bin ich einfach ruhig, weißt du? Jetzt bin ich einfach ruhig, ist mir egal, ist mir egal. Ist ja überhaupt nicht unser Job zu reden, oder Nein. sprich unser Hobby zu reden auf YouTube. Da ist der Djourou, Ecke sehr gelb. Jawohl, Djourou macht seinen Job. Der Djourou macht seinen Job immer fantastisch. Der Djourou ist der beste Schweizer, wirklich. Die Innenverteidigung von der Schweiz ist mit Abstand die bestbelegteste Position mit dem Djourou und dem Sideros. Wirklich, die Typen haben es einfach drauf, muss man ganz ehrlich und wirklich ganz klar sagen. Also ich muss echt sagen, ich finde es schade, dass der Senderos nicht dabei ist, offiziell, weil der wäre natürlich top. Die zwei in der Innenverteidigung. Ich hoffe, ich bin nicht der Einzige, der da ironisch ist, sonst wäre es ein bisschen peinlich gerade. Oh, peinlich wäre, wenn du da jetzt das 2:0 kassiert. Nein, ich habe ja den hättest. Lloris im Goal und ich dachte bis vor kurzem, dass das ein geiler Goal ist. Und jetzt hat er es kurz unter Beweis gestellt, aber sonst ist es noch nicht geil bis jetzt. Vielleicht bringt ja die Ecke etwas. Nein! Oh, Lloris! Nein! Hätt sie mal! Nein! Ganz ehrlich jetzt. Soll der Scheissdreck? Der Scheissdreck geht in die Pause. Die Schweiz führt somit 1:0. Unverdient, aber sie führt. Ja, zwar die Statistik ist gar nicht so schlecht. Zwar nur sieben Schüsse gehabt, aber nur drei sind aufs Goal. Ja, Ist okay, ein bisschen mehr Ballbesitz. Ist gut. Wir lassen es gelten. Bleibt mir auch nicht anderes übrig. Der Geschmack von einem Teebeutel habe ich immer noch im Maul. Also von dem her können wir noch so viel sagen. Es bringt gar nichts. Es bringt gar nichts. Come on, bitte. Oh, Teebeutel. Scheiße, gegen Teebeutel! Djourou. Oh, jawohl! Nein. Und der Sommer streckt natürlich die Hände aus, nicht wie der Lloris. Aber er Bin immer noch wirft hässlich. auch schlecht noch raus. So. Aber da kommt Schocker. Yes. Gut. Gut. Nein, was soll das? Was soll Was das? soll Danke. das? Ja, du sagst es, was soll das? Oh, nein, ah, yes, Hey, yes. nein. Yes. Oh, ja. Jetzt Ey, fängt jetzt wieder, fängt's wieder fängt an. wieder um Jetzt fängt Wi-Fi das sein schlechtes Passspiel an. Ich find's lustig, dass du mich beleidigst und du hast noch keinen von diesen scheiß Teebeuteln müssen essen. Ich bin stinksauer. Ja, das Spiel Wirklich. ist noch nicht vorbei. Es ist Stinksauer, aber ich stinke nicht aus dem Maul. Das mal, zur Abwechslung mal. Weil Oh, die was Teebeutel ist schmecken das? noch fein nach Äpfel. Schmeckst fein nach Äpfel? Ja, Schau mehr mir oder Medi, weniger. schau mir Medi, schau mal, das Druckerpässli auf der Shaqiri und da haben wir es 2:0 für die Schweiz vom Xherdan Shaqiri, unserer Kraftwürfel. Somit am nächsten Teebeutel für den Raab. Ich habe, glaube, gerade meinen neu gekauften Controller geschlissen, aber es ist okay. Ich bin gerade nach Schäden am Suchen. Nein, es ist wirklich lustig. Heute zieht euch definitiv noch das Video rein, das auf meinem Ja, Kanal unbedingt. gelaufen ist. Müsst ihr unbedingt machen. Dann Unbedingt. versteht ihr jetzt vielleicht auch, wieso ich so hässig bin. Und in dem Fall würde ich sagen, hauen wir nochmal einen Teebeutel rein. Und das mal wieder mit dem Papierli. Wieder mal auf beiden Kanälen so ein bisschen alle Möglichkeiten Das gleiche ausprobieren. Zeug durchziehen, genau, in dem Fall. Prost. Gut. Ja, was? Okay. Komm, ich drücke. Du sagst, wenn du parat bist. Bin parat, ist gut, ich spiele. Ist mir egal. Nein, ich schwöre, wirklich, jetzt ist mir langsam alles scheißegal. Man hört da richtig den Frust raus. Ist verständlich, wenn man eigentlich die beste Mannschaft ist und dann doch zwei Goal kassiert. Und zwar wirklich Der Frey kommt noch mit dem 3:0. Nein! Mein Main Goal ist es im Moment eigentlich nur noch, dass du einmal so einen huren Teebeutel musst fressen. Die Wahrscheinlichkeit ist natürlich schon da. Sie ist schon da, aber nicht, wenn ich Glück habe, wie in dieser Situation. Wer übrigens die anderen Videos gesehen hat, wo ich gegen den Wi-Fi spiele, der kann sehr, sehr gern die auf dem Kanal natürlich vom Wi-Fi oder von uns finden. Jawohl, und liken und Und kommentieren und wenn ihr anschauen und drauf furzen und der Sommer, hey, was zeigt der für ein Spiel heute? Hey? Nein, ey, das läuft. Ah, du hast da Druck, du Arsch! Ich bin schnell ein bisschen hure Karte. offensichtlich vorgelaufen, ich habe es probiert. Oh nein. Hey. Come on, come on, come on, come on. Und das Spiel ist natürlich auch schon fast wieder vorbei. Jawohl, und jetzt kommt der Xhaka. Und er probiert es mit einem Hammer. Mit einem Hammer! Und der Lloris hebt sich schon wieder irgendwie fast nicht. Und ein schöner Angriff über irgendwer, wo ich nicht weiß, und macht das da ganz schön. Ah. Aber noch besser ist die Verteidigung. Leider, leider, leider. Und Nein, es was sieht für ein Fehlpass. immer schlechter aus, dass ich am Wi-Fi überhaupt noch Nein. irgendein Teebeutel verpasse. Aber Nein, ich fahre ihm an den Natürlich ist nicht Schenkel. Komm! Ah! Goddammit, ja, jetzt hab ich vielleicht zu viel wollen vom Griezmann. Jetzt habe ich vielleicht zu viel wollen. Und ich glaube, der Pfiff wird jetzt dann auch gerade folgen. Sehr, sehr, sehr schade und ich bin sehr enttäuscht auch. Und Was? hoffe jetzt wirklich ganz fest, ich hoffe ganz, ganz fest, dass die Schweiz ins Achtelfinale kommt, einfach damit ich nochmal ein Spiel gegen dich kann machen und dir hoffentlich ganz, ganz viele, ganz, ganz schlimme Bestrafungen tätschen kann. Das wäre natürlich etwas, wo ich mir ehrlich gesagt nicht erhoffe. Ich hoffe mir, dass sie weiterkommt, die Schweiz, also ich da und im echten Leben dann auch. Ich habe gewonnen! 2:0 ohne Bestrafung auf meinem Kanal. Wenn ich das ein paar Daumen nach oben verdient hätte, smashen den Like-Button nur schon zum am Rock zeigen. Hihi, du hast verloren. Das wär's doch. Mach Daumen nach oben Also für das falls Video. irgendjemand von meinem Kanal da auf dem Wi-Fi im Kanal ist, oder auf dem Wi-Fi im Kanal, Entschuldigung, wenn irgendjemand von mir da ist, schreibt #FettUnverdient in die Kommentare bitte. Dürfen ihr gerne reinschreiben. Ihr dürfen auch reinschreiben, einfach nur #Haha, was langt mir auch schon. Würde ich geil finden. Und wenn es euch wirklich gefallen hat, lasst einen Daumen nach Ich oben da. versteck mich. Vergessen nicht noch unten auf den Link zu klicken zum anderen Video von den Super Swiss Bros auf dem meinem Kanal. Den Match auch noch reinziehen, wo ich mit Frankreich han dürfen spielen. Und hoffentlich gibt es noch mehr Spiel. Wir wissen es nicht, was die Schweiz im echten Leben macht. Wir haben schon ein paar Mal erwähnt, wir hoffen, dass sie weiterkommen. Somit können wir diese Serie auch weiterführen. Das sind eigentlich meine Schlussworte, aber das richtige Schlusswort überlasse ich doch meinem Gast am Rob. Danke vielmals. Ich würde sagen, in einem Satz, Hopp Schweiz, hoffentlich kommen wir bis ins Finale, hoffentlich läuft das. Und man sieht sich bei irgendwie, keine Ahnung, beim nächsten Video auf entweder meinem Kanal oder auf dem Wi-Fi im Kanal. Schaut einfach unsere Videos, Swiss Tubers for Life! Jawohl! Ciao Ciao zusammen! zusammen! Sieht krank aus, sieht krank aus.